Servus, grüß eich. Mir san jetzt do in Beckenried in einem Traditionsunternehmen direkt am Stachus und mir platteln do heint zwischen Stachus und Marienplatz. Lieferservice Pizza is grad angekommen. Mir san do grad im Aufzug und jetzt gibt's erscht einmal leckeres Essen. Wow, ich freu mich drauf. Wuhu! Ich bin jetzt do mit der Frau Wohlfahrt und der Frau Hahn, Marketing- und Fachberaterin. Und die zwei Damen haben da schon alles vorbereitet für heint. Was erwartet uns denn da heute? Ja, also heute Abend wird uns ein Riesenevent erwarten. Wir werden tolle junge Männer beim Schuhplattln erleben und wir hoffen natürlich, dass eine super Gaudi wird. In wenigen Augenblicken geht's los. Das Ganze füllt sich schon ein bisschen und wir sind schon richtig gespannt. Hier bei uns im Traditionsunternehmen Beckenried, und Tradition trifft Moderne, das ist nicht nur unser Slogan, sondern auch von dem heutigen Highlight des Abends. Wirklich was ganz, ganz Besonderes. Es ist kein Geheimtipp mehr, sondern mittlerweile bekannt in ganz Bayern. Und das Schöne ist, es ist was ganz Modernes. Schuhplattln mal ganz anders interpretiert. Ich freue mich sehr drauf auf den Neidorfer Plattlclub. Durchhalten, Jungs, auf geht's! So, erste Runde rum. Ganz schön schwitzig. Aber wir haben auch schon Fans, die führen sich ein bisschen auf. Aber ich glaube, die sind ganz zufrieden, die Fans, oder? Logisch, hallo, es gibt Bier. Na, soweit war's die erste Runde und wirklich erfolgreich. Haufen Leute gewesen, ein bisschen wer was gesehen haben und jetzt schwitzen wir uns ganz, ganz kurz aus und dann geht's auch schon wieder weiter. Viel Spaß! Wir wissen nicht, ob das live oder drin ist. Meine Damen und Herren, jetzt heute hier in Beckenried, aus Österreich, unser Andi Gabalier. Herzlich willkommen mit einem tosenden Applaus. Andi, gib alles! Und auf geht's, München! Hullabaloo, Dankeschön! So. Fonse, erzähl's uns. Nochmal kurz durchschnaufen. Das war echt absolut geil. Leute. Also wir haben da einen Gabalier heut dabei gehabt, wie ihr gesehen habt. Den Andi. Also, den ruf ich, also stimmungsmäßig schon ganz großes Kino da in Beckenried. Klasse viel Spaß gemacht bei einer wirklich kulturellen Veranstaltung beim Traditionshaus hier in München bei Beckenried. Uns war's wirklich eine Ehre, oder Gustl? Vollgas und vor allem mit immer neue Leuten und alle waren eigentlich genau gleich gut drauf. Also wirklich klasse. Und jetzt fahren wir gemütlich heim. Mit unserem Fanbus. Mit den Leuten, die wir gern haben, mit Leuten, die uns unterstützen. Wir freuen uns wahnsinnig und wir freuen uns schon auf die nächste Fahrt, weil das ist bestimmt nicht die letzte. Vielleicht dann auch mit euch. Wenn's euch gefallen hat, liket es, abonniert es, schaut auf Facebook oder Instagram, tät uns freuen. Sagt es weiter. Das ist der Gustl, ich bin der Fonse. Wir sind der Neidorfer Plattlclub. Servus. Und es geht nach oben. Feuern wir's nochmal an. Hey, hey. Hey, hey, hey. Geht los!